hey und herzlich willkommen zu einer neuen folge von city skylines in der letzten folge hatten wir hier das nordviertel ein bisschen geupgradet ein paar schulen gebaut hier erweitert und ja jetzt müssten wir uns ein wenig mehr um industrie kümmern vorher mache ich aber eine andere sache ich hoffe ich habe dafür schon genug geld ja dafür habe ich nicht genug geld zwar möchte ich hier eine brücke drüber bauen 15.000 kostet die in ordnung ich könnte allerdings auch erstmal hier das industriegebiet schön machen aus aus so eine kleine stadt gut industriegebiet ja industrie gebiet gut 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 Vielen Dank. So. Ich finde, das hat was. Hier ein wenig mehr Industrie. Hier. So. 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 So, das Südviertelöl wächst auch. So. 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 Jetzt haben wir da das Ding gebaut. Was baue ich hier drum herum. Ein paar Parks. Damit die jetzt nicht so unzufrieden sind. So. So. Okay. So. können wir eigentlich schon mal ein neues viertel machen nämlich hier hier grenzen wir ein und das ganze hier grenzen wir ein gut hier das wird das nehmen wir einfach mal hier muss ich noch eine richtlinie einstellen nämlich hightech häuser dann brauchen wir hier noch eine polizeiwache und eine feuerwehr und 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 auch sie so machen gut war hier der kack streifen 62.000 ok machen wir vielleicht nächste folgen so was brauchen wir Industriegebiet das wird später noch wichtig ok so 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 Und dafür haben wir dann schon wieder nicht genug Geld. Also das Viertel hier wird übrigens Innenstadt. So, machen wir weiter. Bauen wir in der nächsten Folge die Innenstadt. So. Und in dieser Folge bauen wir Industrial Beta. Da genügen allerdings auch kleine Straßen. Große Stadt, sehr schön. So. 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 Ich weiß, ich bin immer ein bisschen ruhig. Aber das ist nicht schlimm, oder? So. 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 Gut. Und. Industrial. Beta. Beta. So. Schließen. Und weiter geht's. So. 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 So.